Ja, hallo und herzlich willkommen, ich bin der Vega von dreamgames.ch zusammen mit dem Rocca. Aufschlag. Grüß Gott. Hey. Okay, ein kleines Infovideo. Wie ihr vielleicht wisst, ist diese Woche, also diese Woche am Donnerstag fängt das Katowice-Turnier an, das CSGO Katowice-Turnier in Polen, oder? Und Ist es Polen? Es ist, glaube ich, in Polen, oder? Müssen wir vielleicht noch Nicht nachschauen, Ukraine? Bevor wir in so einen Scheiß erzählen. Nein, ich glaube schon Polen. Ich geht muss was? gerade am Schauen. Ah, es ist eine Stadt in Polen, hast recht. Ah, aber dann stimmt das. Ja, aber es ist das Turnier, das grosse Turnier, wo so ein bisschen all die grossen CSGO-Teams gegeneinander antreten. Also eben irgendwie Navi und Fnatic und EnVyUs und alle möglichen. Ninja, Ninja. Und wir haben irgendwie das Gefühl gehabt, hey, letztes Mal, wo wir mal einen Stream gemacht haben, wo wir ein Spiel kommentiert haben, das hat uns irgendwie einfach eigentlich noch Spass gemacht, wir haben es noch gerne gemacht. Darum haben wir gedacht, wir ziehen es ein bisschen durch bei Katowice auch. Auf jeden Fall. Wir haben jetzt einfach nur geschaut, wann genau die Spiele sind und die ersten Spiele, also im Viertelfinale, Gruppenphase zuerst. Gruppenphase, genau, werden sie halt zwei Matches gleichzeitig sein. Ja, oder sogar mehr, es sind zum Teil bis zu drei oder vier gleichzeitig, zur gleichen Zeit. Zum Teil, ja voll. Und wir werden halt schon schauen, das Team, das wir jetzt sehen wollen, das werden wir auch streamen, würde ich jetzt einfach mal sagen. Also wir werden jetzt schon nicht schauen, dass wir alles zeigen. Genau, können wir eigentlich, es ist auch nicht möglich und es kann gut sein, dass wir zum Beispiel am Donnerstag am 1 ist das erste, oder sind die ersten Spiele EnVyUs gegen Titan und LGB gegen Penta. Und dann können wir eben natürlich nicht beide kommentieren, sondern werden uns ja natürlich auf das grosse Spiel, auf EnVyUs und Titan konzentrieren. Was wir aber können machen, ist immer wieder Bescheid geben, wie viel es gerade steht. Das können wir natürlich machen, mal immer ein bisschen überschauen und ein bisschen ja, die Info durchgehen, genau. Und dann kann es natürlich sein, dass dann gerade anschliessend um 10 ab 2 dann, also eine Stunde 10 später, bereits schon die nächsten Games anfangen, also Fnatic, Vox Eminor, Navi, Flipside. Und dann kann es sein, dass sich das halt dann ein bisschen überschneidet oder ein bisschen überlappt. Dann müssen wir dann halt vom einen zum nächsten Game springen oder so. Aber Wir werden das spontan entscheiden, also wenn wir jetzt also, wirklich anschauen. Sonst können wir auch irgendwelche Vorschläge von euch entgegennehmen, was ihr gerne wollt schauen oder was wir sollen zeigen. Das wäre auch eine Möglichkeit. Ja, das haben wir euch wenn einfach mal es kurz wirklich wollen viel mitteilen. sagt, ja. Genau. Das haben wir euch einfach kurz wollen mitteilen, Und das um zu zeigen, was wir machen. Und ja, was hast du noch wollen? Es ist dann bis zum Sonntag. Es ist bis am Sonntag, genau. Also wir werden jetzt ein bisschen einen CSGO-Marathon machen. Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Wenn es dann irgendwie geht. Vielleicht wir zwei, Didi, vielleicht auch noch irgendwie der Gubin und der Charlene, die ich auch schon ein bisschen kenne. Vielleicht kommt sonst noch jemand als Gast, Redner noch zu uns zu. Entweder mit dazu oder wenn einer nicht kann, natürlich. Genau, das das ist können sie so nachher auch dazu. Das ist so die Idee. Aber dass wir einfach so richtig mal einen kleinen CSGO-Marathon können machen auf unserem Twitch-Channel. Wäre cool, wenn ihr würdet reinschauen, würde uns mega freuen. Das wäre echt geil. Ja. Und es wird auch spannend, weil wir auch diesmal die Pick'em Challenge gemacht haben und jetzt halt schauen, ob wir jetzt da wirklich gut gesetzt haben auf wer. Und ich weiß nicht, ob du das willst zeigen im Video, was du jetzt gemacht hast. Mal, das können wir schon. Unsere Picks sind eh fast die gleichen. Also wir haben das Gefühl, dass halt, wir sind so ein bisschen für die Favoriten halt. Und wir haben das Gefühl, dass Wir ja, haben, die glaub ich, meisten. nur eins nicht zusammen, Eins ist gell? etwas anderes. Ich kann mal schauen, vielleicht tue ich es dann noch wechseln, aber ich glaube, ich bleibe bei dem. Ja. Dann können wir mal schauen, ob wir unsere Pick'em Challenge überkommen und mal schauen, weißt, wie gut dass wir können voraussehen, einfach was passiert. vorbeischauen, den Link habt ihr in der Beschreibung. Twitch, TV, Punkt, nicht Punkt, Schrägstrich, Dream Team Games. Wird eh verlinkt. Auf der Hauptseite ist es auch nochmal. Also ihr findet es schon. Genau. Am Donnerstag um 1 fängt's an. Fängt's an und Also der wir werden Rest vielleicht schon am wird Mittag dann dabei sein. Ja, voll. Irgendetwas so Also, voraus schicken. Genau. Schnell noch etwas, falls jetzt ihr denkt, oh, ihr schafft es nicht, aber ihr würdet gerne sehen, wie wir es machen, schreibt, gebt Bescheid, dann werden wir das schauen, dass wir das irgendwie aufbewahren. Und nachher dann entweder bei Twitch draufladen oder auf YouTube aufladen. Ja, irgendwie so ein Highlight-Reel oder etwas können wir vielleicht machen. So etwas Ähnliches, Mal ja. schauen. Okay, Ja, ich glaube, das wäre alles. Voll. Dann, ja, genau, wenn ich vorher gesagt habe, merci fürs Schaltet Zuhören ein. und so. Wie sagt man im Fernsehen? Schaltet ein. Schaltet ein, wenn es wieder Kommt heisst. vorbei und schaltet ein. Ja, wie auch immer. Aber ich sage es jetzt nochmal das dritte Mal. Merci fürs Zuhören und so. Ja, genau. Und Danke. bis am Tschüss. Donnerstag. Schönen, ciao.